Mion! Hallo, Leutchen! Ich bin's wieder, Kizuna Ayahara, hier mit meinem Let's Play von Muppet Monster Adventure. Wir erinnern uns, wir haben mit dem Sumpf des Wahnsinns angefangen und uns durch die zwei höchst gefährlichen Leveln Hat Hat Haik und den Tempel des Schenkens durchgekämpft. Ha! Ich hab nicht Ananas gesagt! Scheiße, jetzt hab ich's doch gesagt! Fuck! Naja, jedenfalls, wir wollen weitermachen mit dem nächsten Level, das trübste Wasser. Und wir fliegen wieder durch den altbekannten Strudel und ich hab nichts besseres zu tun, als irgendwas Blöders zu erzählen. Doch das ist mein Job als Let's Playerin, nämlich Kommentare zu geben, die keinen Sinn machen. Meep! Ja! Dich brauche ich! Komm her! Sehr schön! So, jetzt darf's wieder ein paar Sternis geben. Oh mein Gott, wieder irgendwelche Typis mit Gewehren. Und wieder Wasser. Scheiße. Oder, Moment mal, ist das überhaupt ein... Nein, das sind keine Gewehrtypis. Gott sei Dank. Aber, was ist das überhaupt nicht? Aber, was ist das überhaupt nicht? Okay, Wasser. Kaltes. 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 Kaltes, klares Wasser. Boom! Oh Gott, kein Piranha, bitte. Bitte, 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 bitte. Das ist scheiße. Ah, fuck you! Der beschießt mich mit Dynamit! Fuck it! So, hier komme ich nicht durch. Okay. Na ja, solange mich dieser... Fisch in Ruhe lässt. In your fuck face! B! Wie geil! Hä?! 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 Oh, fuck you! Fuck you in hell! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Jetzt darf ich wieder um mein Leben bangen. Tolle Sache! Bär, ich hasse euch! Nein! Nein! Neeeeein! Ja! Fuck you and hell! Ich will da durch, verdammt. Meini! Nein! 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 Nein, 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 ich will nicht sterben, verdammt, das Leben hasst mich, okay, dann mache ich es auf die beschissene Tour, mehrmaliges Kreisen, dann sind die genauso einfach zu umgehen, wie diese, habe ich mal irgendwo gelesen, bei Tomb Raider gibt es so eine komische Mumie, wenn man ständig um sie rumgeht, dann tut es einem nichts, kann sein, kann auch nicht sein, ich habe das Game nie gezockt, von daher, Mann, hätte ich doch besser aufgepasst, als mein Bruder das damals gezockt hat, dann wüsste ich es, aber naja, Hölle Super, die haben zwar kein, keine Gewehre, dafür Axte Fick dich Das ist natürlich auch klasse, was? Kroko Oh mein Gott, rasende Krokodile, scheiße Mann, ich bin echt vor gar nicht sicher, jetzt auch noch irgendwelche rasenden Krokodile Ich bin echt super Wacka wacka wuuu Ah! Fuck you in hell! Spinner Oh! Glaub dich sei Beute, ja? Fick dich So, weiter geht's nicht So, so Da ist ein Herz! Ich muss es bis dahin schaffen, ey Unbeschadet, bitte Und nicht von diesem Typie getroffen werden Her mit dem Herz Hey Herz, komm her Hä? Achso, ich hab den erwischt Och, ich dachte schon, ist er durch die Wand geglitscht Aber es handelt sich hier um ein Herz und, ähm, kein Affe So Boom Das sieht echt aus, als wäre das eine Stadt über dem Wasser Das ist geil Ach Na dann Lauter Häuser und, ja Mi, mi, mi Nein! Kein rasender Krokodile Verschwinde! Komischer Krokodile Komischer Krokodile Hier konnte man nichts machen, okay Ah, Verwechslung mal wieder Das bin ich Ich wechsle wirklich alles Irgendeine Gefahr Hier Na okay Bloß dieser Typie Fick dich! Fick dich! Okay, das war's Ne, fick dich! Fick dich! Okay, das war's Fick dich! Juhu! Checkpoint! Muss ich haben! Fick dich! Oh Mann, das ist wirklich ein Sumpfiges Gebiet Jetzt sind die weg und Checkpoint! Jetzt machen die mir keinen Ärger mehr Geil! So, ist ja nicht noch Ein rasender Krokodilein Rasender Krokodilein Ich mag die Bezeichnung Rasender Krokodilein Das passt! Jetzt Noch ein rasender Krokod Irgendwie sind die Krokodile süß! Don't ask me why Ich find die süß! So Uh, geil! Rasender Krokod Ist rot! Hey! Ich bin eine Mörderin Wie kann ich nur Das süße Krokodilein Umbringen Wie kann ich nur Ich kann mit dieser Schuld Nicht leben! Doch, kann ich! Finde ich ja mal genial, dass man auf Wasser stehen kann Hä! Ich kann auf Wasser stehen Geil! Aha! Hier geht's weiter! Aber ich habe noch ein paar kleine Wegchen gesehen Sonst war da, glaube ich, nichts. Oder? Moment! Das sind Sachen! Moment mal! Äh, Alter, ich kann nicht sehen. Dankeschön. Viel besser. Scheiße. So eine verkackte Scheiße. Haha, in your fuckface, dumme Pufffische. Seid froh, wenn ich euch nicht mit Puffreis bewerfe, ihr Pufffische. Oh, nö. Jetzt sage ich schon Kannibalen zu Piranhas. Oh Gott, ey. Ren, make, hole. Ihr habt meinen Verstand vergiftet, in dem ihr Tohoman zockt und ständig statt Tohoman Pokémon sagt. Jetzt denke ich schon, das sind alles Pokémon. Fick dich. Fick dich. Jetzt ist der Durchgang frei. Wuhu, welch Leistung. Und wir machen gleich weiter, nach der kurzen Pause. Sehr geil. Ich werde mich gutatisch. Ich werde mich für das. Ich werde mich, was du bist. Ich werde mich für dich. Ich werde mich. Du bist.